Ja, wir können hier. Der Kit, Villa Perosa, und jetzt gehen wir auf Todesjagd hin. Komm mit mir, Pocket Healer! Greg hat bei uns im Team auch. Nein! Gregi! Holy shit! What's happening? Der lebt noch, he? Okay, wir gehen weiter. Jetzt gehen wir hier mit dem Kit, gehen wir jetzt aufräumen, Giele. Das ist OP-Kit hoch 20 und da wird jetzt gerandaliert. So. Randale, spontane Randale im Turm. Das wäre ein guter Titel für den Stream. Nicht genehmigt. Ja, jetzt kommt eben leider der mit der harten Knarrete, Giele. So. Hat's er da? Ah ja. Hey, jetzt muss ich noch nachladen. Ist der runtergekumpelt hier? Holy shit! Aufräumer-Knarrete, ist das? Medic! Gregi! Pocket Healer! Oh, aber er hat noch das Medic gelassen. Dann knüppeln wir ihn halt runter, wenn er unser Medic schon kaputt gemacht hat. Und wir haben Spass mit dieser Knarrete, weil sie OP ist. Oh ja, Gregi. Oh, thanks a lot! He is saving my ass. Like hell. Oh, ich glaube, hier unten kommt so ein Schätzchen. Down! OP Center Kit. Das prangere ich nicht. Ich prangere es im Fall auch ein bisschen an, muss ich ganz ehrlich sagen. Es ist wirklich zum Anprangern, Giele. Die sind absolut viel zu OP, die Kids. Sie sind einfach wirklich viel zu OP. Oder die Türen zutun, dann gehen wir hier randalieren. Sie sind einfach auch, die Kids, das ist einfach. Nein, finde ich zu OP. Finde ich zu Ops. Zu Ops. Holy Gas da. Das ist nicht so gut. Man ist zwar langsam, aber man ist einfach wirklich definitiv brutal am Durchrocken hier. Recht einfach auf die Maustaste drücken und dann gehen sie wie Fliegen von den Dächern. Wie hier beispielsweise, muss man zwar nachladen, aber er hat sich dumm verhalten und mich nicht gecharged und dann ist er halt down. This is how we do it. Gil, das ist ein Center Kit, du merkst, er geht nicht um, dann ist er OP. Da ist auch einer, da ist auch einer. Holy shit, man! Die Knarre ist so des Bösen! Es ist des Bösen! Please, please nerf the Century Kit. Es ist so abartig. Und dann hast du noch Pocket Healer am Start. Und dann randalierst du einfach. Es ist so böse. Oh, es ist so böse. Es ist nicht gut. Down. Hello. Wir lassen extra den Ladov da. Dem gehen wir hinten nachher, weil wir so eine Huhe. Hey! Dann knüppelt man so neu Krieg. Nein, ich bin down! Oh! 14:3, Giele. Ist das OP oder ist es nicht OP? Es ist OP. The Center Kit has to be nerfed.